Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Für die, die des Spül net kennen, in Fallout 3 und in New Vegas hast du leider das große Problem, dass du erst lernen musst, wie man in die, dass ich jetzt net ausschwindel, in die Rüstung einsteigt, in die Power-Rüstung. Das kannst du in Fallout 4 aber bereits. Und wir werden in die Power-Rüstung zwar einsteigen lernen, aber das kommt erst bei der Bruderschaft. Schnelle Reise. Sie haben mehrere Standorte gefunden mit der Weltkarte und können, ja. Oh. Ja, gut. Doch. Na ja, gut. So. Das nemmen mer mit, das nemmen mer mit, das nemmen mer mit. Den Scotch nemmen mer natürlich mit. So. Aber weißt was? Ich glaub, wir werden uns ausräumen, bevor wir in diesen wunderschönen Supermarkt gängen. Ja. Oder, was hältst du davon? Ich überleg grad, wollen mer da jetzt einigehn oder wollen mer schnell ausräumen? Weißt was? Wir gängen schnell ausräumen. Es hilft eh nix. Was gemacht gehört, gehört gemacht. 10 Millimeter Pistole, okay. Offiziersschwert, Jagdflinte, da hammer net viel. Laserpistole hammer aa net viel. Sturmgewehr is fast in Arsch. Also der Tag ist gerettet. Und mein Arsch blutet auch, weil er so in Arsch is, gell? Ja. Boah, ich weiß ja die Hälfte schon gar nimmer. Schau, und da drüben, das, was du da siehst, is das Institutssymbol, auf gut Deutsch gesagt. Au! Ah! Du Mistsau! Au, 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 au. Bist du deppert? Ah, die trifft gut, ha? Ich würd jetzt aber net wegen dir mei ganze Muni verballern. Blödsau. So. Alter. Alter, Mädel, für was skill ich di auf kleine Waffen, wann's eh nix triffst? Aus, zurück, Rückzug. Ah, ah, ah. Au! Alter, wie gut treffen denn die Arschlöcher? Also da is aa noch einer, schau. Eins können mer uns leisten. So, wir reisen kurz zurück und dann reißen mer den Raidern da drinnen einmal den Arsch auf und dann schnappen mer uns die da drüben. Puh, ei, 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 ich sag das. Da machst du's mit in dem Spiel. Megaton. Jawohl. So, da. Hinein hier mit uns, hinein hier mit Kunz. Was hammer da herinnen? Waffen. Waffen. Chinesische Pistole, Jagdflinte. Die is in einem relativ guten Zustand. Das dan mer da einer und das Sturmgewehr dan mer dabei aa da einer. Wir brauchen, beziehungsweise wir dan die Power-Rüstungen einmal weg, weil die san nämlich scheiße schwer, wie du siehst. Kleine Waffen plus 5. Nahkampfwaffen, okay, die kenne mer alles da lassen. Und in den Kühlschrank dan mer dabei das komische Dingsbums. Ja, genau. Das da is Bier, Med-X und den Scotch, genau. Und somit wiegen mer bei weitem weniger, als was mer schon gewogen haben. Is natürlich a rein logistische Angelegenheit, gell? Also das san, ja, ich würd sagen, das san Millionen Euro schwere Entscheidungen, die du da treffen musst, gell? So. Okay. Und dann ab ins nächste Debakel. Leer, passt. Sollt mer überladen sein, kenne mer uns da draußen ein bissel austoben mit die Mistkübel und dann werden mer zwei, dreimal hin und her reisen. Genau. Oh Gott, ich hasse die Raider. So. Leer. Wart einmal, ich hab a Idee. Ich hab a Idee. Schmutziges Wasser nemme mer mit. Energiezelle nemme mer mit. Energiezelle. Das sollten wir eigentlich aufkriegen. Zwei Stealth Boys ist auch in Ordnung. En Wodka nemme mer mit, dann kenne mer uns an aussaufen. Kamera, Pfeile, okay. Die Metallkiste ist leer. Lebensmittelvorrat. Den Lebensmittelvorrat werden wir uns behalten. Das ist nämlich ein Questgegenstand. Probieren mer's. Nö. Ja, das geht nicht, mein Sohn. Du Lümmel. Na ja. Nö. Abbruch. Doch, das hat funktioniert, ihr kleiner Narrisch. Aber leider. Die is fast kaputt, die is aa kaputt. Kenne mer die zwei reparieren? Jagdflinte, da hammer nur acht Kugeln. Schaden 3, Schaden 6, na, is ja wurscht. Leider ist diese Montur auch bald am Arsch, wie man so schön sagt. Bitte lasst's das hiehauen. Dankeschön. Doch. Sadistenrüstung. Na ja, für das, dass er eine Sadistenrüstung trügt, is er jetzt ganz schön nackig. Mach dich nackig, du Sau, mach dich nackig, du Sau, hat er gesagt. So. Er hat es ja wohl wirklich nicht gesagt, oder? Mal schauen, ob ich ihn triff. Ich glaub's nämlich net. Nö. Nö, ich hab eher die ganze Mannschaft aufgeweckt. Buah, du bist so grottig intelligent. Also wirklich, das is, ja. Ist das Hirn erst mal im Eimer? Ist das Hirn erst mal im Eimer? Naja. Sorry, auf das fallt mir jetzt nix ein. Ja, nehmt sie auseinander! Nein! Doch. Hatte er gesagt. Wart einmal, haben wir keine Favoritentaste für den Scheiß? Doch. Springmesser. Oh! Hotkey. Nicht lang dauern. Super! Na, komm her. Schau. Mit irgendeiner Kugel werd ich schon treffen. Wenn ich da Schweinshaxe nochschmeiß. Du Depp, du. Doch. Da staunst du, wa? Wart einmal kurz. Jetzt werden wir diese hier, werden wir da her da. Genau. Yes, baby! Und zwar wo haben wir denn die 15 Punkte jetzt eini? Das is natürlich jetzt da die größere Frage. Die Fertigkeit Feilschen beeinflusst die Ein- und Verkaufspreise von Gegenständen. Je stärker die Fertigkeit Feilschen bei Ihnen ausgeprägt ist, desto weniger kosten im Allgemeinen die Gegenstände, die Sie kaufen möchten. Hört sich natürlich jetzt für den Anfang irrsinnig geil an, gell? Aber, ja, erst einmal 10 Punkte da investieren. Und fünf da. Weiter. Oh, wie du siehst, wir haben was dazu gekriegt. Windhund. Sorry. Mit dem Extra Windhund können Sie Ihren durchtriebenen Charme einsetzen, um Leute zu beeinflussen. Darüber hinaus erhöht jeder weitere Rang die Fertigkeiten Sprache und Feilschen um 5 Punkte. Okay. Mit dem Extra Verständnis erhalten Sie mit jedem gelesenen Fertigkeit, das hört sich sehr geil an, einen weiteren Fertigkeitspunkt. Hui. Kind im Herzen. Mit dem Umgang mit Kindern ist in Ordnung. Gebildet. Mit dem Extra Gebildet erhalten Sie bei jeder Erhöhung Ihres Levels drei weitere Fertigkeitspunkte. Dieses Extra sollte am besten, das nehmen wir. So. Wir werden jetzt gleich Besuch bekommen. Da kommt nämlich noch eine zweite Welle Raider. Dir sag ich's. Danke. Was ist da drinnen? Schlüssel der Super-Duper-Apotheke. Geil. Ach, Junge. Man hätte sich doch einigen können, aber er hatte nicht wollen. Die Chick lass ich da. Den Tank nehmen wir mit. Also müssen wir jetzt besonders aufpassen mit unsere, na, was will ich jetzt sagen? Und nicht dabei verrecken. Also müssen wir jetzt aufpassen, was wir jetzt tun. Und genauer schauen, dass wir jetzt jedes einzelne Büchlein erwischen. Wir brauchen nämlich immer wieder was zum Reparieren, weißt? Okay. So. Ah, Wissenschaft. Okay, gut zu wissen. Und das ist die Apotheke, genau. Leere Whiskyflasche. Ich weiß jetzt nicht, für was wir die brauchen. Drogen, Alkohol und Rad-X Jet ist in Ordnung. Den Staubsauger nehmen wir noch mit. Dann diese ganzen Nuka-Cola nehmen wir mit. Da hinten liegt noch ein Jet. Büromitarbeiter-ID. Oh Gott. Schauen wir mal. Ah, das war zwar purer Zufall. Wartungsroutine starten. Also das ist der Trottel da. Ah, den brauchen wir aber nicht unbedingt. So, eine Fat Man. Eine Fat Man Munition. Apothekenartikel. Die Lackierpistole, das nehmen wir noch alles mit, weil wir kriegen ja. Oh. Ja, fangt ja schon gut an. Noch nicht einmal 10 Minuten im Spiel und wir sind schon wieder überladen. Freut mich. Wir sind zurück. Jemand muss. Moment. Irgendwas stimmt hier nicht. Mädel, beeil dich bitte. Wie viel sind wir denn überladen? 11 Kilo. Wir bleiben jetzt einmal da und schauen einmal, was wir da jetzt alles reparieren können, dass wir ein bissel Gewicht loswerden. Shit! Brauchen wir den? Große Waffen. Weißt du was, den lassen wir mal mit dabei. Boah. Tunnelschlangen-Outfit. Okay. Mehr als einmal da speichern. Na komm. Danke, Spiel. Ganz lieb. Bier. Mir jetzt wurscht, ob wir verstreut sind oder nicht. Das wird lustig. Oh je. Ja, nehmt sie auseinander. Ist sie nicht süß, die kleine Maus? So richtig aufdringlich. Du Schweinehund. Hey. Au! Au! Wer denn? Wo denn? Ich denn? Ja. Hä? Wo hammer denn des her? Feilschen um eins erhöht. Geil. Au! Du Pottsau, du Schierche. So, bitte. Dankeschön. Da is noch a Raider. 15 Kilo. Die Sadistenrüstung nemmer noch mit. Hammer noch irgendein Buch mitgenommen? Wart einmal, wir könnten aber Nuka-Cola trinken. Nö, hammer kein Buch dabei mehr. Okay, auch gut. 84 %, na gut. Also diese Raider in den Spiel sind ein Hammer. So, Nahkampfwaffen. Und wir sind schon wieder ein bissel leichter, wie du siehst. Saugeil. Was könne mer denn ihr jetzt anziehen? Einmal was anderes, weil wir müssen ein bissel, die drei Sachen möcht ich ein bissel sparen, weißt? Ah ja, gut. Ein schöner Rücken kann auch entzücken, sag ich immer, gell? Könne mer den net reparieren? Sehr gut. Und wir sind schon wieder fertig mit der Welt. So. Au! Ja, da brauchst nur herkommen. Angeber. Hallo. Hier bin ich. Was für Zeit ist um? Deine oder meine? Ich glaub eher deine. Ja, genau. Und jetzt du dann noch so deppert, weißt? So, ich bleib in der Sicht, ist gescheiter. Pistole. Ich nehm's einmal mit. Mal schauen, ob mer's irgendwie reparieren können. Jo. Weißt was? Braucht mer net. Wir haben momentan noch keinen Skill auf die großen Waffen. Also können wir uns noch ein bissel Zeit lassen damit, hätt ich gesagt. Gut, ich glaub, wir haben da jetzt einmal alles soweit. Jo, I believe that we all have. I believe, die haben gar keinen Chef. Jetzt muss ich noch schauen, ob ich da jetzt alles angesucht hab. Ja, ich glaub, da haben wir alles. Gut. Jetzt schon wieder Nacht? Wow. Das ist ja ein Wahnsinn, es wird schon wieder Nacht. Briefbeschwerer, Pfeil. Briefbeschwerer, Zigaretten. Ah, das sind die Raider, die wir mit umgebracht haben. Maulwurfsratte. Ich hab's, glaub ich, schon mal in einer von den letzten Ausgaben erwähnt. Ich persönlich empfinde diese Physik sowas von geil. Was, nämlich so durchgeknallt, so, ja, mein Gott. Oh. Da müssen wir hin und da müssen wir auch noch hin. Viel Spaß, Alter. Was ist denn da? Ihr wolltet es, ihr bekommt es. Einen schönen Rücken, der kann entzücken. Haha. Nö, bekommt ihr nicht mehr. Mag ich nimmer. Na, mag ich nimmer. Kanalisationszwischenbereich. Schauen wir mal rein. Du, mehr als wie umbringen kann uns Washington nicht. Ah. Maulwurfsratten oder Ameisen? Was ist das? Zigaretten. Weil irgendwo gibt's einmal eine Questreihe. Ich glaub, eine Questreihe ist das oder ein Ort, da musst du nämlich mit Ameisen. Oh. Warte mal. Waffen. Sturmgewehr. Können wir sogar reparieren. Und ich war der festen Überzeugung, wir haben diesen Messer. Ja, wir dann ein bissel Muni sparen. Ne, sind eh nur Kakerlaken. Diese Fallout-Soundtracks. Ah! Ja, mit dir habe ich nicht gerechnet. Es tut mir wirklich leid, mein Schatzi, Mausi, Bärli. Ja, komm her, du Scheißi, ha? Komm her. Ja, komm, komm. Wir können ja drüber reden. Bitte nicht pieksen, weil sonst muss ich die leider pieksen, du Piekser, du. Dankeschön. Boah. Bist du deppert? Da steckt's mir glatt anal im Kanal. Sorry. Vier. Vier. Der macht fünf Schaden sogar. Ja, wir müssen in die Nahkampfwaffen auch investieren. Boah, du kleine geile Sau, du. Was is denn? Mei Teddybären. Wart amal. Na komm ummer da. Rotzmensch. So. Mei. Ja, diese Kakerlake bekam gerade den Job als Visagistin nicht. Mei. Mit der Chick und mit der Waffen. Sie sind nicht mehr gut ausgeruht. Jo, das denk ich ma. Kanalisation. Ich werd jetzt mal schauen, vielleicht finden ma da irgendwo a Bett oder so irgendwas Ähnliches. Mein Gott, Mädel, ich will, dass du da. Gleisnägel. Wir müssen schauen, dass ma irgendwo die Waffen herkriegen. Das Gleisgewehr. Ja. Großes versenktes Buch. Bleirohr, nehmen ma eins mit. Was is da drinnen? Grayditch. Ah, Grayditch, da hast du mit der, ich glaub, was ich mich erinner, kommt bei da die Ameisenscheiße. Ja. Nee, wir haben da kein Bett da, die sag ich dir. Ja. Oh. Weißt du was? Wir werden einmal kurz nach Megaton reisen, werden ausräumen und werden uns hinlegen und werden dann einmal diese Aufnahme beenden für heute. Jo. Weil unser Latrine, die wird so ungehalten, wenn die net schlaft, das is, ja. Was soll ich da dazu sagen? Megaton. Die wird immer so ungehalten, die Frau, das is, ja. Weißt du, wie das is? Die wird richtig zu einer Furchen. So. Ich sage euch nun einmal Danke fürs Zuschauen. Und wenn's dich interessiert und du weiter wissen willst, was wir weitermachen, dann freu ich mich, wenn du das nächste Mal wieder dabei bist. Bis zum nächsten Mal. Baba.